Hallo alle zusammen, wie ich schon versprochen habe, machen wir Pfannkuchen. So, dafür brauchen wir ein Glas Mehl, 2 Gläser Mehl, Öl, dann Zucker, Vanille, einen Messbecher, dann brauchen wir fettarmer Kefir, ein Viertel, dann brauchen wir 4 Eier und einen Teller. Ja. Also wir haben anstatt halber Flasche eine ganze Flasche genommen, weil es dann viel zu wenig Milch wäre. Also für die Anfänger lieber die 4 Eier in eine Schale reintun, weil dann kann man die Schale von Eiern mit einem Löffel rausschaufeln. Und dann, wenn man alles hat, also sie rausgeschaufelt hat, kann man die 4 Eier in das Messbecher reintun. Ich kann! Oh. Ein bisschen Zucker. Und jetzt machen wir Pfannkuchen endlich mal. Ich denke, alle Zuschauer wollten den Moment sehen, wie wir das machen. Ich habe jetzt auf die Zahl 5 gestellt, weil wenn wir jetzt zum Beispiel auf die 10 stellen, dann wird das Gas, also dann kann man, wenn man die Pfannkuchen macht, dann kann man die nicht mehr abtun. Dann brennen die so. Dann schmeckt es nicht. Jetzt warten wir ein bisschen. Wenn euch das Video gefallen hat, macht mir einen Daumen nach oben, abonniert mich, empfehlt mich weiter und schreibt mir Kommentare. Viele Kommentare. Warum schreibt mir keine Kommentare? Schreibt mir Kommentare und bis zum nächsten Video. Tschüss, ich back weiter. Ich singe euch ein Lied. Und jetzt deutsches Orchester.